Hallo, heute Teil 3 der Sommerserie von Meine bunte Welt und mir. Und zwar geht es um die 7 Sommer-Must-Have. Ein Must-Have für mich ganz zu Anfang ist, im Sommer rauszugehen, an die frische Luft, die Sonne zu genießen, das schöne Wetter zu genießen. Das ist mein Must-Have Nummer 1. Und wenn wir an der Sonne sind, dann ist es natürlich wichtig, dass wir dementsprechend geschützt sind. Deswegen ganz, ganz wichtig Sonnencreme. Cremt euch ein, wenn ihr in die Sonne geht, wenn ihr ein Sonnenbad nehmt. Und legt euch auch nicht direkt in die pralle Sonne, sondern lieber in den Schatten. Das ist viel gesünder für euch und eure Haut. Und vergesst nicht, euch mit Sonnencreme einzucremen. Natürlich ist es auch schön, wenn man im Sommer einen sommerlichen Duft hat in Form von einer Bodylotion. Ich habe jetzt als Beispiel von Balea Kokos und Tiare Blüten. Das riecht sehr sommerlich, sehr lecker nach Kokos und das ist für mich ein idealer Sommerduft. Dann finde ich im Sommer knallige Lippenstifte sehr schön. Ich habe mal 3 Beispiele für euch und zwar zum einen von M&Y. Könnt ihr ja leider nicht mehr bekommen, aber nur mal so als Beispiel. Dieses wunderschöne Pink, das war aus einer LE und das ist einfach so eine schöne Farbe für den Sommer. Dann habe ich noch von Maybelline Yarde die Farbe Violet Silk. Finde ich auch sehr schön. Habe ich heute auch auf den Lippen. Das ist diese Farbe. Oder von P2 aus der Mischung Summer Look LE. Das ist ja die Sommer LE von P2 in diesem Jahr. Die Farbe Pretty in Pink, auch ein sehr schöner, warmer Pinkton. Das Ganze kann man dann mit einem Lipgloss kombinieren. Habe ich einfach mal so einen hellen Nude Lipgloss und dann so einen etwas farbigeren Lipgloss. Ihr könnt das über den Lippenstift geben. Habe ich übrigens heute auch gemacht und das ist dann so ein schöner Glow. Das glänzt dann so schön sexy und wenn dann die Sonne noch scheint, finde ich sehr, sehr schön. Im Sommer sind knallige Nägel auch sehr schön. Und zwar habe ich euch ein paar Beispielfarben. Zum einen von Catrice, die Farbe Meet Me at Coral Island. Wo steht das jetzt? Hier. Der ist perfekt für den Sommer, gefällt mir sehr, sehr gut. Dann habe ich von P2, das ist allerdings aus dem alten Sortiment, die Farbe Flamboyant. Auch eine sehr schöne, knallige Farbe. Ich weiß nicht, ob es sie im aktuellen Sortiment noch gibt, nur in einem anderen Fläschchen halt. Da müsst ihr mal gucken, aber halt... Es geht ja jetzt nur um die Farbe und ihr seht, das ist einfach ja was Knalliges, das knallt. Dann habe ich noch von P2 aus der aktuellen Mission Summer Look LE die Farbe Barbados Punch. Die habe ich heute auch auf den Nägeln, ein sehr schönes, knalliges Pink. Dann finde ich auch für den Sommer ganz schön Minttöne, das ist jetzt von Emily ein Lack. Es geht nur um die Farbe, dass ich die euch als Beispiel zeige. Es gibt bestimmt von vielen anderen Nagellackfirmen ähnliche Farben. Im Sommer kann es auch ein bisschen gewagter sein, gerade auf den Fußnägeln. Und da hätte ich jetzt als Beispiel dieses Türkis. Das ist von P2 aus der Sunlove LE. Die ist schon vor vielen Jahren, also nicht mehr aktuell, aber halt einfach als Beispielfarbe. Ein wunderschönes Türkis, sehr schön für den Sommer. Auch auf den Fußnägeln, wenn man da mal ein bisschen was Knalligeres macht, wenn man offene Sandalen trägt oder Flipflops. Und wenn wir den Blickpunkt auf unsere Füße richten, dann sollten die natürlich auch schön gepflegt sein. Deswegen ist das auch ein absolutes Must-Have für mich im Sommer. Und womit ihr eure Füße zum Beispiel pflegen könnt, ist von Balea die Wellness Fußbutter, Lemongrass und Minze. Ich habe euch schon mal eine Review darüber gemacht. Ich liebe den Geruch von dieser Fußbutter. Ich kann es nicht oft genug sagen, aber der ist so angenehm, so erfrischend für den Sommer und ich liebe den Geruch einfach und pflegt die Füße auch allerdings nicht so gut wie die Fußbutter von Alverde, die ich euch auch schon mal vorgestellt habe, beziehungsweise ein paar Worte dazu gesagt habe. Das sage ich aber auch in dem Review-Video, also wenn ihr es verpasst habt und es euch interessiert, dann schaut euch das mal an, aber die Fußbutter ist wirklich, der Geruch, ich liebe den, sehr, sehr schön für den Sommer, sehr erfrischend und macht müde Beine wieder munter. Dann ist für mich im Sommer ganz, ganz wichtig, eigentlich das ganze Jahr über, aber im Sommer ganz besonders, und zwar frisches Obst. Ich liebe Nektarinen und Pfirsiche. Ich habe euch jetzt auch mal als Beispiel hier einen Pfirsich. Und der duftet so lecker. Ich finde, das Obst riecht so lecker. Ich bin ganz hin und weg. Also ich liebe Obst im Sommer, wirklich frisches Obst, Nektarinen, Pfirsiche, Erdbeeren. Und dann habe ich mir noch vorgestern eine Honigmelone gekauft. Ja. Als Beispiel für euch, also Obst ist im Sommer wirklich sehr wichtig, es ist gesund, es erfrischt euch und ja, esst Obst im Sommer und auch im Winter, also zu jeder Jahreszeit, aber esst Obst, Obst ist wirklich gut. Zum Schluss habe ich mir noch ein paar Sommerdüfte für euch überlegt.
Ich habe mir einen frischen Duft für euch rausgesucht und zwar ist das von Elisabeth Arden, das Green Tea Parfüm. Der Geruch ist wirklich sehr erfrischend, sehr frisch und ja, ist für mich ein Sommerduft. Dann habe ich von Beyoncé Heat. Das ist für mich auch eher so ein sommerlicher Duft. Düfte leider nicht beschreiben, aber für mich ist das ein Sommerduft. Also den würde ich mehr im Sommer tragen als im Winter. Und dann habe ich noch ein Parfüm und zwar ist das von Laura Biagiotti, Venezia. Das ist ein sehr edler Duft, so für den Abend, wenn man ausgeht, ein schönes Kleid anhat. Ja, das ist für mich so der perfekte Duft dafür. Ja, das sind also meine 7 Summer Must-Have. Schreibt mir eure Summer Must-Have unten in die Kommentare und vergesst nicht, das Video von Meine bunte Welt anzuschauen. Ich werde es euch in der Infobox verlinken. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Bis zum nächsten Video. Tschüss!